Selena Gomez sorgt für heiße Gerüchte. Hat sich die Sängerin etwa mit ihrem Partner Benny Blanco verlobt? Vor wenigen Wochen plauderte der Musikproduzent aus, er könne sich vorstellen, seine Liebste zu heiraten. Seither wird wild über eine Verlobung spekuliert. Nun trägt sie bei den diesjährigen Emmy Awards einen auffälligen Ring. Passend zu ihrem schwarzen Samtkleid kombiniert Selena jede Menge Silberschmuck. Könnte der edelsteinbesetzte Ring an ihrem Finger ein Verlobungsring sein? Selena selbst hüllt sich dazu bislang in Schweigen, doch ihren aufmerksamen Fans entgeht nichts. Ein Spiegel-Selfie zeigt, wie sie ihre linke Hand mit einem Herzchen-Emoji bedeckt. Versteckt sie einen Verlobungsring? Fragt sich ein User. Und folgt sie etwa neuerdings einer Agentur für Hochzeitsplanung? Seit rund einem Jahr sind Selena und Benny ein Paar. Im Dezember letzten Jahres wurde ihre Beziehung öffentlich bekannt, Trotz ihrer noch jungen Liebe scheinen die beiden es ernst zu meinen. Benny schwärmt öffentlich über seine Liebste und spricht von Heiratsplänen. Selena Gomez und Benny Blanco. Wird hier bald Hochzeit gefeiert?